eineinhalb Schatten. Ach, wie du zittertest am Tag unserer Trennung, wie ein Blatt geschnitten vom sicheren Baum, allein getragen vom brechenden Wind hinauf in die Kühle des Himmels. Zuvor öffnete ich deine Brust und sah tief hinein. Kein Staubkorn von mir sah ich darin. Ich suchte etwas von mir in dir und fand nur dich. Ich legte meine Hand auf deine Schulter, hob an mit einer Stimme von Rosen. Zart blühend und dornig sprach ich zu dir. Du, die du immer nur dich sahst in mir, wie dein Blick in mir den Spiegel deiner Schönheit sucht. Du, die die Angst vor der Welt zu mir trieb, als Festung dich zu schützen. Du, mit dem tiefschwarzen Loch in deiner Brust, in dem doch kein Plätzchen für mich darin war. Du, deren Liebe nun blitzschnell in Hass umspringt. Du hast mich nie wirklich geliebt. Wo blieb denn ich in deinem Wir? Deine Liebe war Angst, deine Küsse waren Biss, deine Worte waren morsch und zerfielen seit jeher zu Staub, bevor sie meine Ohren erreichten. Trennen wir uns, so musst du dich von dir trennen, nicht von mir. Du hast mich nie gehabt, nie etwas von mir gehabt. Ich war der Bauer, der Jahr für Jahr das Feld pflegte, der aussäte, bewässerte und betete, es möge je etwas wachsen. Doch das Feld blieb ewig ohne Früchte, blieb ewig leer. Keine Spur der Mühe war zu sehen, keine Veränderung. Ich habe nun genug, blickte mit roten Augen gegen den Mond. Die staubgetränkten Wolken sandten schwere Tropfen zu Boden. Und ich wusste, es war vorbei. Es hatte niemals begonnen. Ja, dir tropfen hier die Tränenbäche in den Schoß. Du bereust, doch nun ist es zu spät, alles vorbei. Du hast jede Warnung missachtet, hast nur einen Spiegel gesehen in mir. Dachtest, so schön du bist, der Spiegel wollte dich ewig nur spiegeln, verließest dich auf das Licht deiner Haut. Du hast mich nie wirklich geliebt und jetzt hasst du mich, nun brüllst du mich an, wirst mir vor zu gehen, nachdem ich dich nahm, nachdem ich dich Tropfen um Tropfen einfing wie ein Krug. Wirst mir vor, meine Leere gefüllt zu haben, wirst mir vor, deine Fülle gepflückt zu haben. Dein Baum stünde nun ohne Früchte. Ich hätte deine Natur zerstört und geschändet, deine Wurzeln gekappt mit der Axt meines Ärgers. Aber, meine Gute, so spricht die Schönheit, deren Spiegel zum Bruch ging. Tatsächlich, ich war gefesselt vom Geschmack deines Mundes. Ich war fasziniert vom Rauschen des Blutes in deinen Fesseln. Ich war gebannt von der Hitze deines Leibes in den kühlen Nächten. Ja, ich pries gar den Samen, aus dem du entsprangst. Ich küsste die Füße, die deinen Körper trugen. Meine Träume waren durchtränkt nur von dir. In den frühen Stunden, wenn die Sonnenstrahlen auf meiner Stirn mich weckten, schwamm ich im Schweiß der Nacht, jeder Tropfen ein Gedanke an dich. Ich wollte in dich dringen, ganz tief, eine Höhle bauen in dich hinein, Spuren dort hinterlassen, mich in dich einschreiben wie in ein Buch, wie du dich in mich schriebst. Doch auch die gemeinsamen Stunden im Bett waren nichts als Enttäuschung. So hart und so tief ich auch in dich drang. Immer waren wir doch getrennt, immer war ich doch nichts als Spiegel. In meinem Blick lag nichts. Mein Blick sah ich im Glanz deiner Augen und darin war nichts als du. In den Momenten danach, als all die Begierde verglommen, da suchte ich immer nach mir. Immer war ich verschwunden, suchte den Weg zurück in den Kopf. Immer gab ich mich dir, meine Seele, in deinen Schoß. Doch es wendete sich. Einst im Schatten des Vorhangs, als wir uns tranken, du mich und ich dich, deine glühenden Schenkel ganz nah, da wurde ich Krug und da fing ich dich auf, Tropfen um Tropfen. Ein Rausch erfasste mein Leib und ich dürstete bei jedem Tropfen mehr. Ein Strudel erfasste mich, die Liebe loderte auf ein neues. Und unsere Lippen trafen sich hungrig, wir umschlangen uns fest, gruben unsere Klauen tief in den anderen. Mein Rücken schmerzte, meine Augen brannten vor Freude und um mich war nichts als Leuchten. Von jenem Tag an wurde ich Krug und sammelte alles von dir. Nicht, dass du gabst, nein, ich nahm, was ich konnte, du merktest es nicht. Wie bei der Weinlese sammelte ich Traube um Traube von deinem Stock, dürstend nach den Gaben deines Lebens, du merktest es nicht. Doch um das Feuer am Brennen zu halten, bedurfte ich immer mehr. So saugte ich dich nach und nach aus, du wurdest leerer und leerer. Und ich satt und voll. Dein Klagen ist also berechtigt. Ich liebe dich nicht mehr, dein Saft ist dahin.
vertrocknet gleich einer Zitrone in der Hitze des Tages, stehst du nun vor mir und giftest mich an. Du, die du immer nur dich sahst in mir, du, die die Angst vor der Welt zu mir trieb. Du mit dem tiefschwarzen Loch in der Brust, du, deren Liebe blitzschnell in Hass umspringt. Du hast mich nie wirklich geliebt, nur dich hast du geliebt in mir. Hast mich nicht genommen, wo ich mich dir gab, hast meine Liebe damit vertan. Nun, wo alles vorbei ist, gehe ich hinfort und ich nehme mit mir den Teil von dir, der nun meiner ist. Keine Reue, kein Mitleid, kein Funken Liebe mehr in meinem Herzen. Ich bin tot, du hast mich getötet. Bin neu geboren, nun bin ich wir. Und wenn ich nun gehe, bleibst du zurück, halb wie du bist. Halb voll, halb fertig, halb lebend, halb tot. Deine Schulden sind bezahlt, ich gehe. Ach, wie du zitterst erst am Tag unserer Trennung. Wie ein Blatt geschnitten vom sicheren Baum. Allein getragen vom brechenden Wind hinauf in die Kühle des Himmels. Ich sagte all dies zu dir, wandte mich gegen die Sonne und ging mit eineinhalb Schatten davor.